السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der gesegnete Monat Ramadan kam und ist mit einer sehr großen Schnelligkeit vorbeigegangen. Obwohl die Tage sehr lang waren und es auch sehr heiß war und hier auch eine Rekordhitze zu verzeichnen war, haben die meisten Menschen, die auch mich getroffen haben, gesagt, dass diesmal es gar nicht auffiel, dass man fastete oder dass trotz des starken Wetters und der starken Hitze man relativ wenig verspürt hat, dass man fasten musste. Aber das reicht natürlich nicht, dass wir sagen, dass die Fastentage diesmal mit einer Schnelligkeit und Einfachheit vorbeigegangen sind. Wenn das der Fall ist, dann ist es die Segnung Gottes, die er uns gegeben hat, dass er uns in diesen Tagen die Möglichkeit gegeben hat, ohne größere Probleme durchzugehen, auch wenn wir etwas Hunger und Durst verspürt haben. Dann kann man aber nicht sagen, dass wir deswegen nur wenig Hunger und Durst verspürt haben, dass es dann ausreicht, dass wir jetzt darauf stolz sein können, sondern wir müssen uns überprüfen und schauen, ob wir in diesen Tagen der Segnungen Gottes etwas erlangt haben und was wir erlangt haben, ob die Fastentage einfach waren oder ob sie schwierig waren. Das ist nicht Sinn der Sache. Der Sinn kann dann erfüllt werden, wenn wir uns überprüfen und schauen, was wir erreicht und erlangt haben. Allah sagt, dass er vom 7. Himmel zum 1. Himmel herabsteigt in diesen Tagen. Allah ist es, der sehr nahe ist den Menschen und ihre Gebete erhört. Allah ist es, der selbst zum Lohn derjenigen wird, die fasten. Allah ist es, der Satan ankettet in diesen Tagen. Wir müssen schauen,
was wir denn getan haben, um seine Barmherzigkeit und seine Segnungen und seine Gnade zu erlangen und welche Versprechen wir gemacht haben, was wir getan haben, um die Gebote Gottes zu befolgen und unser Leben gemäß seiner Lehre zu führen, was wir getan haben, um die alten Schwächen zu beseitigen und wie weit wir in uns Änderungen hervorgerufen haben. Diese Selbstkontrolle wird dazu führen, dass wir ständig bemüht sind, seine Segnungen zu erlangen und in unserem Zustand, in unserem Charakter ständig Änderungen hervorrufen können dadurch. Und das wird uns dazu führen, dass wir die Segnungen Gottes in uns aufnehmen können. Diese Bemühung ist also essentiell und sehr wichtig. Wenn wir regelmäßig in den Gebeten nur im Monat Ramadan bleiben und später wieder einschlafen, dann bedeutet das nicht, dass wir den Geboten Gottes nachgehen. Wenn wir das Namaz-e-Jumma nur im Monat Ramadan besuchen, dann bedeutet es nicht, dass wir den Geboten Gottes folgen. Wenn wir die Rezitation des Heiligen Koran nur im Monat Ramadan als wichtig erachten und später uns da nicht mehr darum kümmern, dann geschieht dies nicht durch Gottes Willen. Wenn wir die Segensgebete auf den heiligen Propheten und die Lobpreisungen nur im Monat Ramadan beschränken möchten, dann ist das nicht, was der Wille Gottes ist. Wenn wir unseren Charakter und unsere rechtschaffenen Taten beschränken möchten auf den Monat Ramadan, als ob das eine Last wäre, dann ist das nicht der Wille Gottes. Der Ramadan kommt als ein Trainingscamp. Der Ramadan ist von Gott deswegen auferlegt worden, damit die rechtschaffenen Taten, die ihr tut, dass ihr darin voranschreitet, Fortschritte macht und jedes Ende des Monats Ramadan dazu führt, dass wir neue Höhen von rechtschaffenen Taten erklimmen. Und dann wir in den Gottesdiensten und rechtschaffenen Werken neue Maßstäbe setzen. Allah möchte, dass wir mit Standhaftigkeit diesen Geboten nachgehen. Gott hat gesagt, Aqimus Salah, verrichtet das Gebet, richtet das Gebet auf. Dass man das Gebet zu seiner Zeit verrichten soll. Allah hat gesagt, ihr sollt eure Gebete beschützen und vor allem das mittlere Gebet sollt ihr besonders beschützen. Das ist das Gebot Gottes und jeder Muslim weiß, dass 5 Gebete im Islam Pflicht sind. Deswegen muss man alle 5 Gebete beschützen. Und vor allem das mittlere Gebet. Allah kennt die Natur des Menschen. Deswegen hat er vor allem das zentrale oder mittlere Gebet angesprochen. Salatul Wusta, das mittlere Gebet, also das wichtige und mittlere und zentrale Gebet. Ein Gebet, das Gebet, dessen Bedeutung gewachsen ist. Jedes Gebet ist Pflicht und ist wichtig. Weshalb hat dann Gott über das zentrale Gebet gesprochen? Warum hat er dieses Gebet besonders hervorgehoben? Weil es Gebete gibt und Gebetszeiten gibt, in denen der Mensch seine persönlichen und seinen weltlichen Belangen Priorität gibt. Für manche ist das Namaz-e-Fajr für schwer aufzustehen
und das Namaz al-Fajr zu verrichten, das würde dazu führen, dass er Gott näher kommt, weil das sein wichtiges Gebet ist. Dann gibt es Menschen, die aufgrund ihres Geschäfts oder ihrer Arbeit Zuhr und Asr zu verrichten als schwer erachten. Für diese Menschen sind diese Gebete die zentralen Gebete. Da, wo man besondere Bemühungen machen muss und sich dem Gottesdienst widmen muss, diese Bemühung sieht Gott als eine besondere Bemühung an und diese Bemühung findet besonders Akzeptanz bei Gott. Gott kennt keine Grenzen der Belohnung. Er gibt jedem, der auf seinem Wege sich bemüht, ohne Grenzen. Und wenn der Mensch seine persönlichen Begierden und die Götzen der Welt vernichtet und zu Gott gelangt, dann kennen seine Gnaden und Segnungen keine Grenzen. Allah hat über das Gebet an verschiedenen Stellen uns aufmerksam gemacht und uns nicht auf den Ramadan beschränkt, sondern der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat über das Gebet und die Freitagsgebete etwas gesagt, was für einen gläubigen Menschen und für einen Menschen, der Gottesfurcht im Herzen besitzt, jederzeit sollte er dieses Gebot vor Augen haben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, die 5 Gebete bis zum Freitag und zwischen dem Ramadan werden zu einem Mittel für die Vergebung der Sünden, wenn der Mensch sich von großen Sünden fernhält. Die 5 Gebete sind also eine Buße, wenn der Mensch versucht, diese 5 Gebete bei Zeiten zu verrichten, zu ihren Zeiten zu verrichten und zwischen den Gebeten versucht, sich vor Sünden zu beschützen. Wenn es Kleinigkeiten gibt, kleine Sünden gibt, dann wird Gott diese vergeben, mit der Bedingung, dass das Gebet zur richtigen Zeit mit allen Pflichten verrichtet wird. Dann hat Gott auch auf die Wichtigkeit des Freitagsgebets, des Jumma, aufmerksam gemacht, genauso wie man die 5 Gebete zu ihren Zeiten verrichten muss und genauso wie Gott dadurch die Menschen segnet und die Sünden vergibt, die kleinen Sünden. Und wenn man Allah verspricht, sogar wenn man die Gebete richtig verrichtet, dass Gott dann vor Schändlichkeiten ihn beschützt. Genauso wie die 5 Gebete Pflicht sind, ist auch das Freitagsgebet Pflicht. Und zwischen den 2 Freitagen vergibt Allah die kleinen Sünden, die geschehen und die Schwächen. Niemand soll denken, dass man dazwischen also kleine Sünden begehen kann, Gott wird sie schon vergeben. Nein, das bedeutet, dass die Schwächen, die aufgrund der menschlichen Schwäche entstehen, dass Gott aufgrund der Regelmäßigkeit in den Gebeten und Freitagsansprachen und aufgrund der Bitte um Vergebung und aufgrund der Versprechen, die der Mensch macht, dass er diese Schwächen beseitigen wird, dass Gott ihm deswegen diese Schwächen vergibt. Dann hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam über die Wichtigkeit des Freitags gesagt, wer bewusst 3 Freitage verpasst, dessen Herz wird schwarz oder Gott versiegelt sein Herz. Diese Wichtigkeit des Freitagsgebets sollte man verstehen. Heute ist der letzte Freitag des Ramadan und viele sind deswegen gekommen, weil sie denken, dass es der letzte Freitag im Ramadan ist und man die Moschee besuchen muss. Und es gibt auch Menschen, die sagen, dass wir unbedingt das letzte Gebet verrichten müssen. Die Mitglieder der Jamaat
werden immer wieder auf die Wichtigkeit des Freitags aufmerksam gemacht und es gibt vielleicht sehr wenige Menschen, die da sich keine Gedanken machen oder die fahrlässig sind, nachlässig sind. Wer aber trotzdem nachlässig ist, er sollte sich Sorgen machen und dieses Zitat des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor Augen halten, sollte er sich große Sorgen machen, das eben präsentiert wurde. Gott hat nicht gesagt, dass ihr nur die Freitage des Jumma des Ramadan verrichten sollt und deswegen belohnt werdet, sondern jeden Freitag hat er geboten und Allah sagt im heiligen Koran: O ihr Menschen, die geglaubt habt, wenn am Freitag zum Gebet gerufen wird, dann sollt ihr zum Gottesgedenken schnell gehen und euren Handel beiseite lassen. Das ist besser für euch, wenn ihr es wüsstet. Einem gläubigen Menschen wurde also geboten, und jemand, der vorgibt zu glauben, ihm wurde gesagt, dass er jeden Freitag das Freitagsgebet beschützen soll, seinen Handel, seine weltlichen Angelegenheiten beiseite legen soll. Alles beiseite legen soll, jeden Handel, alle weltlichen Vorzüge beiseite legen soll und sich Gedanken machen und Sorgen machen soll über eine Sache, nämlich dass er das Freitagsgebet verrichten muss. Allah hat gesagt, wenn ihr wüsstet, wenn ihr Wissen besitzt, dann müsst ihr wissen, dass das besser ist für euch, und hierin liegen alle Segnungen. Hierin werden auch eure Handel gesegnet. So wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat: derjenige, der bewusst das Freitagsgebet außen vor lässt, dessen Herz wird versiegelt. Ihr Glaube bleibt kein richtiger Glaube mehr. Wenn der Glaube richtig wäre, dann würde der Mensch niemals aufgrund von weltlichen Vorteilen das Freitagsgebet beiseite lassen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat einmal auf die Pünktlichkeit und Regelmäßigkeit des Freitagsgebets hingewiesen und gesagt, wenn der Freitag kommt, dann stehen an jeder Tür der Moschee Engel und sie schreiben auf, wer zuerst gekommen ist, und machen eine Liste von den Menschen fertig, die in die Moschee kommen, bis der Imam die Freitagsansprache verrichtet hat und sich hinsetzt. Dann schließen sie ihre Bücher und hören dem Gottesgedenken zu. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass am Tage des jüngsten Gerichts die Menschen in einer Reihenfolge sitzen werden, wie sie am Freitag beim Gebet teilnahmen. Diejenigen, die ohne irgendwelche Vorwände oder die ohne einen triftigen Grund zu spät kommen, sollten sich Sorgen machen. Auch heute hier, während des Ramadan, haben die Menschen sich pünktlich versammelt, aber ich habe oft gesehen, wenn ich komme, dass dann die Hälfte der Moschee gefüllt ist und langsam während der Freitagsansprache oder bis zuletzt die Moschee sich füllt. Auch an den gewöhnlichen Tagen sollte man sich darum kümmern und Sorgen machen. Über den Freitag möchte ich auch sagen, dass das Freitagsgebet den Männern eine Pflicht gemacht wurde. Wenn die Frauen kommen können, ist es gut. Sie können Segnungen erlangen. Und manchmal, weil die Mütter kommen, entsteht auch in den Kindern die Gewohnheit und die Wichtigkeit des Freitagsgebets. Aber in die Moschee zu kommen für das Freitagsgebet ist nur für die Männer eine Pflicht. Dazu hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehr offen gesagt, sehr deutlich gesagt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: jedem Muslim ist es eine Pflicht, bei Jamaat das Namaz Jumma zu verrichten, außer 4 Personen: Sklave,
Frau, Kind und Kranker. Diese 4 Menschen sind ausgenommen von der Pflicht. Damals gab es Sklaven. Heute gibt es die nicht mehr. Auch diejenigen, die angestellt sind, sollten ihren Chefs sagen, dass sie frei nehmen möchten. Viele haben das versucht und auch frei bekommen. Und wenn es eine Schwierigkeit gibt, dann sollen sich 3 oder 4 versammeln und das Namaz Jumma verrichten, die in der Nähe wohnen. Für die Frauen ist es keine Pflicht. Aber ich möchte vor allem den Frauen, die kleine Kinder haben, sagen, sie sollten aufpassen, dass sie mit kleinen Kindern nicht die Moschee besuchen während des Freitags. Damit aufgrund des Geschreis und des Weinens der Kinder andere nicht gestört werden und die anderen, die das Freitagsgebet richtig nicht verrichten können. Für das Eid zu kommen, ist auch für jede Frau und für jedes Kind Pflicht. Da sollte man auf jeden Fall teilnehmen. Und auch die kleinen Kinder, die Frauen mit kleinen Kindern sollen kommen. Und man kann sich hinsetzen. Wenn es einen speziellen Ort gibt, dann dort. Oder auch allgemein sollte man an dem Eid-Gebet teilnehmen. Heute, also jeder sollte an dem Eid-Gebet teilnehmen, alle Frauen auch. Ich möchte heute vor allem den Männern sagen, dass sie ihre Freitagsgebete beschützen sollten, wahren sollten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat über die Vergebung der Sünden zwischen einem Ramadan und dem nächsten gesagt, dass Allah die Sünden, die kleinen Sünden, die zwischen einem und dem zweiten Ramadan geschehen, vergibt. Aber es muss klar sein, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Mittel, die er gezeigt hat, das entspricht einer Reihenfolge. Erst das Gebet, dann das Namaz Jumma, dann Ramadan. Mit dieser Reihenfolge kann man auch dem Missverständnis vorbeugen, dass es ausreichen würde, nur im Ramadan zu beten und dass es würde ausreichen, die Sünden zu vergeben. Vielmehr macht diese Reihenfolge darauf aufmerksam, dass das 5-malige Gebet, tägliche, und das Namaz Jumma jede Woche, die Segnungen des Freitags dazu führen werden, dass man Segnungen erlangt, und die Freitage des ganzen Jahres in das Ramadan einführen, die ganzen Gebete führen in das wöchentliche Jumma ein und die wöchentlichen Freitage führen in den Ramadan ein und können dazu führen, dass der Mensch vergeben wird. Die täglichen 5 Gebete werden sprechen: Dieser Mensch, oh Gott, dieser Mensch hat aufgrund deiner Liebe und deiner Gottesfurcht sich vor großen Sünden beschützt, und 5-mal war er immer bei dir. Jeder Freitag wird sprechen: Dieser Mensch von dir hat alle 7 Tage sich vor großen Sünden beschützt. Und am Freitag, wo dein geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam worüber gesagt hat, dass eine Zeit kommt, wo das Gebet erhört wird, er hat aufgrund des Bedürfnisses, seine Gebete erhören zu lassen, ist er zu dir gekommen. Der Ramadan wird sagen: Oh Gott, dieser Mensch hat die Pflichten des Ramadan erfüllt und versucht, sich vor Sünden zu beschützen und gute Werke zu tun. Und so hat er diesen Ramadan mit dieser Hoffnung betreten, dass du deine Barmherzigkeit und Vergebung auf ihn walten lässt und ihn beschützt vor dem Feuer und ihn segnest. Allah ist sehr barmherzig und gütig. Er wird den Menschen in seine Barmherzigkeit einhüllen und ihn beschützen vor den Angriffen des Satans.
die von uns sind sehr glückselig, die mit diesem Bewusstsein ihre Gebete, ihre Freitage und ihre Fastentage beschützen und so Zuflucht bei Gott suchen und in jeder Hinsicht sich reinigen in dem Monat Ramadan. Eine solche Reinheit, die für immer dazu führt, dass man die Gottesdienste verrichtet, dass man die Gottesdienste mit allen ihren Bedingungen verrichtet. Vor allem während des Monats Ramadan ist es geboten und man wird darauf aufmerksam gemacht, den Heiligen Koran zu rezitieren. Viele versuchen mindestens einmal den Heiligen Koran zu rezitieren, weil das auch eine Praxis des Heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Aber in diesem Monat die Rezitation des Heiligen Koran in diesem Monat muss auch dazu führen, dass wir jeden Tag nun den Heiligen Koran rezitieren müssen, etwas davon rezitieren müssen. Allah hat auf die verschiedenen Gebetszeiten aufmerksam gemacht und dessen Wichtigkeit erläutert und gesagt, ihr sollt auch der Rezitation des Heiligen Koran Wichtigkeit zollen, denn die Rezitation des Heiligen Koran während des Fajr-Gebetes ist so, dass dies bezeugt wird. Die Rezitation des Heiligen Koran ist also nicht verbunden nur mit einigen Tagen, sondern mit dem Namaz al-Fajr verknüpft worden. Man muss auch neben der Rezitation die Übersetzung lesen und verstehen, damit wir wissen, was die Gebote Gottes sind. Und vor allem in dieser Zeit sollte man den Heiligen Koran regelmäßig rezitieren. Wenn wir sehen, dass die Muslime, die sich selbst Muslime nennen, selbst die Lehre des Heiligen Koran vergessen haben. Der verheißene Messias hat gesagt, diejenigen, die dem Koran Ehre gewähren, ihnen wird Ehre gewährt im Himmel. Wer möchte keine Ehre im Himmel erlangen? Die Regelmäßigkeit in der Rezitation des Heiligen Koran und die Suche nach den Geboten und die Einhaltung der Gebote wird dazu führen, dass man sich Segnungen gewähren lässt. Dann hat Allah gesagt, wenn ihr Erfolg wünscht, dann sollt ihr eure Zungen mit meinem Gottesgedenken erfüllen. Nach dem Namaz al-Jumma sollt ihr an Gott denken. Dadurch werdet ihr Erfolg erlangen. Die Rezitation des Heiligen Koran und die Wichtigkeit der Rezitation des Heiligen Koran sollte man immer vor Augen haben und niemals schwach werden in der Rezitation des Heiligen Koran. Genauso sollte man sich um das Gedenken Gottes kümmern. Das bringt nur dann etwas, wenn wir auch nach dem Ramadan dies fortführen. Genauso gibt es andere rechtschaffenen Taten und Charakterzüge und moralische Werte. Wir Ahmadis sind sehr glückselig, dass wir das Bett an der Hand des verheißenen Messias al-Islam geleistet haben. Und der verheißene Messias al-Islam hat uns in jeder Hinsicht geboten und gezeigt, wie wir dem rechten Weg folgen können und wie wir uns immer Gott zuwenden können. Was erwartete verheißene Messias al-Islam von uns? Er sagt uns, ihr, die das Treuegelübde an meiner Hand abgelegt habt, sollt durch die Gottesdienste und durch die hohen moralischen Werte in euch selbst eine reine Änderung hervorrufen. Man sagte der verheißene Messias al-Islam, solange der Mensch nicht reinen Herzens und mit Aufrichtigkeit versucht, alle unerlaubten Wege und Türen für sich zu schließen, solange der Mensch dies tut, dass er alle falschen Türen für sich
schließt und sich nur vor Gott begibt und nur von ihm Hilfe sucht, solange kann der Mensch, bis er dies tut, kann der Mensch nicht Gottes Hilfe erlangen. Wenn er dies aber tut, dann bekommt er Gottes Hilfe und Barmherzigkeit und kann sie aufnehmen. Der verheißene Messias sagt, Gott schaut vom Himmel auf die Herzen der Menschen, und wenn irgendwo in einer Ecke ein Götzendienst oder ein anderer Dreck ist, dann wirft er die Gebete des Menschen zurück auf ihn. Wenn er aber sieht, dass sein Herz frei ist vor Finsternissen und vor menschlichen Trieben, dann öffnet er die Wege und Toren der Barmherzigkeit und nimmt die Aufgabe seiner Erziehung auf sich. Das ist das Niveau, das wir immer anstreben sollten. Unsere Gebete sollten immer für Gott sein. Auch nach dem Ramadan sollten wir das Niveau unserer Gebete erhöhen, damit jede Minute und jede Sekunde nur im Schatten Gottes verbracht wird und wir von seiner Gnade profitieren. Dann hat der verheißene Messias darauf aufmerksam gemacht, was unser Niveau sein soll, was er von uns erwartet, nachdem wir Bet gemacht haben. Der verheißene Messias sagt, derjenige, der, nachdem er das Bet gemacht hat und in diese Jamaat beigetreten ist, zu meinen Anhängern gehört, er soll rechtschaffen sein und die hohen Maßstäbe der Rechtschaffenheit erlangen und nicht irgendeine Form des Übels annehmen. Sie sollen 5-mal am Tag die Pflichtgebete verrichten, nicht lügen, niemandem Schaden zufügen, beleidigen und verletzen und in keiner Aktivität des Unfriedens und der Fitna und des Unrechts treten. Sie sollen sich befreien von den Begierden des Egos und sollen zu reinen Menschen Gottes werden. Dann sagte der Messias al-Islam, nicht jedes Übel und nicht jeden Kampf muss man beantworten, sondern man muss auch geduldig sein und vergeben. Ihr sollt mit Vergebung und Sanftmut arbeiten. Das sind Gewohnheiten, die man erlangen sollte. Wenn jemand sich streitet, dann soll man nicht nach dem Ramadan denken, dass man jetzt nicht fastet und deswegen sich streiten kann, sondern das Training des Ramadans soll dazu führen, dass wir diesem Training folgen und das weiterführen. Der verheißene Messias sagt, euer Herz soll frei von Übel sein, eure Hand soll frei von Unrecht sein und eure Augen sollen frei von Unreinheit sein und ihr sollt nur Mitleid für die Menschen empfinden. Ihr sollt Mitleid für die Geschöpfe empfinden. Eure Augen sollen sich beschützen vor allem Übel. Der verheißene Messias sagte, wenn ihr euch so ändert, so wie ich es von euch erwarte und so wie Gott von euch erwartet, dann wisset, dass Gott euer ist. Ihr werdet schlafen, aber Gott wird für euch wachen. Ihr werdet ungewahr sein von den Übeln des Feindes und er wird davon wissen und euch beschützen. Das hat der verheißene Messias oft gesagt. Wenn ihr euch nicht bemüht, dann bringt euch euer Bett nicht viel. Der verheißene Messias hat mit einer großen Sorge einen Leitfaden für seine Anhänger präsentiert. Jeder soll sich selbst überprüfen, inwieweit wir diesem Leitfaden folgen.
Der verheißene Messias ﷺ sagt, ihr könnt nicht von ihm akzeptiert werden, solange euer Inneres und Äußeres nicht übereinstimmen. Ihr sollt mit Kleinen gut umgehen, mit den Kleinen gut und gütig umgehen. Wenn ihr Wissen habt, dann sollt ihr demütig ermahnen und nicht durch Hochmut euer Wissen zeigen und andere demütigen. Wenn ihr reich seid, sollt ihr Armen dienen und nicht voller Stolz hochmütig sein. Wenn Gott euch gesegnet hat, euch etwas gegeben hat, euch mehr gegeben hat als anderen, dann sollt ihr dienen und nicht hochmütig sein. Ihr sollt euch beschützen vor dem Weg der Vernichtung und ihr sollt euch vor Gott fürchten. Ihr sollt nicht die Schöpfung anbeten. Ihr sollt nur Gottes sein und nicht der Welt gehören. Und ihr sollt jede Sünde hassen und jede Unreinheit hassen. Denn er liebt die Reinheit. Wenn ihr euch mit Gott verbinden wollt, dann müsst ihr rein werden und vor jede Sünde mit Hass begegnen. Jeder Morgen, der kommt, soll für euch bezeugen, dass ihr die Nacht mit Gottesfurcht verbracht habt. Und jeder Abend soll bezeugen, dass ihr voller Gottesfurcht und Furcht den Tag verbracht habt. Ihr sollt nicht vor den Flüchen vor den Flüchen der Welt fürchten, denn sie werden vergehen. Ihr sollt vor dem Fluch Gottes euch hüten und beschützen und fürchten, denn dieser Fluch wird euch zerstören. Der verheißene Messias sagt, ihr könnt mit Prahlerei euch nicht beschützen. Ihr könnt mit Prahlerei euch nicht beschützen, denn jener Gott, der euer Gott ist, sieht bis ins Innere des Menschen. Könnt ihr ihn betrügen? Sicherlich nicht. Ihr sollt rein werden und gut werden und keine Finsternis soll in euch übrig bleiben. Denn wenn auch ein wenig Finsternis vorhanden ist, dann wird das Licht verschwinden. Der verheißene Messias sagt, wenn ihr irgendwie Hochmut besitzt oder Selbstgefälligkeit oder Faulheit, dann könnt ihr nicht akzeptiert werden von Gott. Nicht, dass ihr nur einige Sachen nehmt und euch betrügt und denkt, dass ihr etwas getan habt. Denn Gott möchte eine Revolution auf eurem Wesen hervorrufen. Wenn ihr an den verheißenen Messias geglaubt habt, dann muss man eine Revolution in seinem Wesen hervorrufen. Er verlangt von euch einen Tod, nachdem er euch ein Leben geben wird. Ihr sollt die Sünden eures Bruders vergeben, denn jener Mensch ist übel, der nicht bereit ist, sich zu versöhnen mit seinem Bruder. Er wird abgetrennt werden, denn er möchte Streit sehen. Ihr sollt eure menschlichen Begierden beiseite legen und ihr sollt den Streit beiseite legen. Ihr sollt den Egoismus beiseite legen. Ihr sollt nicht deswegen untereinander euch zerstreiten. Wenn ihr die Wahrheit sagt, sollt ihr so demütig sein, als ob ihr lügen würdet. Und voller Demut sollt ihr denken, dass ihr vielleicht nicht die Wahrheit sagt. Und die Tür des Taqwa ist sehr eng. Man kann nicht dort hineingehen, wenn man mit Sünden behaftet ist. Derjenige, der daran nicht glaubt, was von Gott gekommen ist und was ich gesagt habe, wenn ihr wollt, dass Gott mit euch im Himmel zufrieden ist, dann sollt ihr so werden wie zwei Brüder aus einem Bauch. Jener von euch ist ehrenwert, der die Sünden seines Bruders vergibt. Wer aber nicht vergibt, gehört nicht zu mir. Und auf seine Meinung besteht, der gehört nicht zu mir. Der verheißene Messias sagt, ein Unzüchtiger kann nicht Gottes Nähe erlangen, ein Unrechttuender kann dies nicht tun.
Jemand, der seine Treue nicht wahrt, kann nicht seine Nähe erlangen. Und jeder, der nicht ein Ehrgefühl für seinen Namen besitzt, kann nicht seine Nähe erlangen. Jedes unreine Auge ist von ihm entfernt. Jedes unreine Herz ist seines nicht gewahr. Derjenige, der für ihn ins Feuer springt, wird vom Feuer gerettet werden. Wer für ihn weint, wird lachen. Wer für ihn mit der Welt bricht, wird ihn finden. Ihr sollt mit Wahrhaftigkeit und Aufrichtigkeit Gottes Freunde werden, damit auch er euer Freund wird. Ihr sollt auf euren Untergebenen und mit euren Frauen und mit den armen Menschen gütig umgehen, damit auch ihr mit Güte behandelt werdet. Ihr sollt seine Menschen werden, damit er euer wird. Keine Unruhe kommt von der Welt, solange dies nicht im Himmel geboten wird, und kein Übel verschwindet von der Welt, solange Gott nicht barmherzig ist. Ihr sollt also nicht nach den Ästen greifen, sondern nach der Wurzel. Eine wichtige Lehre für euch ist, dass ihr den Heiligen Koran nicht wie ein Stück Stoff beiseite legt, sondern ihr sollt immer am Heiligen Koran festhalten. Wer dem Heiligen Koran Ehre gewährt, wird Ehre im Himmel erlangen. Diejenigen, die das Gebot des Heiligen Koran immer den Vorzug geben vor jedem Hadith und vor anderen Dingen, ihnen wird immer Vorzug gewährt. Es gibt kein Buch auf der Welt außer den Heiligen Koran, und es gibt keinen Propheten und Erlöser mehr in der Welt für die Menschen, außer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ihr sollt also eine wahre Liebe mit diesem Propheten empfinden, und ihr sollt keinem Feind Vorrang ihm gegenüber gewähren, damit ihr als Erlöste gilt. Erlösung kommt nicht nach dem Tod, sondern wahre Erlösung zeigt ihren Glanz schon in dieser Welt. Wer gilt als erlöst? Derjenige, der die Überzeugung hat, dass Gott wahrhaftig ist und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Vermittler und Erlöser ist. Er ist der Vermittler und Fürsprecher zwischen Gott und der Schöpfung. Dann sagte der Messias sallallahu alaihi wasallam: kein Prophet ist ihm gleich und kein Buch ist dem Heiligen Koran gleich. Und Gott hat für keinen gewünscht, dass er für immer am Leben bleibt. Aber dieser heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird immer lebendig sein. Nach diesen Dingen hat der Messias sallallahu alaihi wasallam wieder gesagt: Ich sage euch wieder, ihr sollt nicht denken, dass wir den Treueeid geleistet haben, oberflächlich gesehen. Die Oberfläche ist nichts, Gott schaut auf eure Herzen. Jeder von uns sollte im Ramadan versprechen, dass das, was Allah und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, und das, was der Messias sallallahu alaihi wasallam uns gesagt hat und verdeutlicht hat, dass wir immer diese vor Augen haben sollten und gemäß diesen unser Leben verbringen sollten. Wenn wir dies tun, können wir sagen, dass wir uns im Ramadan gemäß den Geboten Gottes geschafft haben, den Ramadan zu verbringen. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Nach dem Gebet werde ich 2 Janaza Raib verrichten. Ein Janaza ist von Mushtaq Zohra Sahiba. Mushtaq Zohra Sahiba, sie war die Frau von Zahur Ahmed Bajwa Sahib Marhum. Sie ist am 12. Juni abends um 20:45 Uhr in Jabwa im Alter von 91 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Ihr Vater war Chaudhry Inayatullah Sahib, der im Alter von 14 Jahren an der Hand des zweiten Kalifen das Bad geleistet hat. Sie wurde 1944 mit Waqf Zindagi Zahur Ahmed Bajwa vermählt. Hazrat Maulana Ghulam Rasul Sahib Razi verrichtete das Nikah und hatte eine Ansprache gehalten, in der er über verschiedene Segnungen Gottes sprach.
Das war eine lange Ansprache. Und mit dieser Ehe verbreitete sich die Ahmadiyyat auch in dieser Familie. Sie hatte 3 Söhne und 2 Töchter. Ein Sohn ist Waqf Zindagi in den USA, Zahir Bajwa Sahib. Chaudhry Zohur Ahmad Bajwa Sahib war in England Mubaligh Silsila. Im Jahre 1955 kam er zurück in Rabwa und war Naib Nazir Islah Irshad, Nazir Ziraat, Nazir Umur Yama und auch Privatsekretär des 3. Kalifen, Nazir Talim al-Quran, und war auch Sadr Anjuman Ahmadiyya, als er verstarb. Frau Mushtaq Zohra Sahiba hat mit seinem Waqf Zindagi Ehemann sehr gutes Leben verbracht und niemals einen Wunsch geäußert, der einem Waqf Zindagi das Leben schwierig machen würde. Im Jahre 1944 heiratete sie und ein Jahr später wurde ein Sohn geboren. Der Sohn war 1 Monat alt, als Chaudhry Zohur Bajwa Sahib nach London geschickt wurde als Mubaligh, und als Indien und Pakistan geteilt wurde, war Bajwa Sahib in London und seine Ehefrau dort in Indien und hatte große Schwierigkeiten, musste durch Schwierigkeiten durchgehen. Von 1951 bis 1955 kam sie auch nach England, und damals die Mobilerien hatten eine sehr schwierige Zeit und die Jamaat hatte auch nicht so viele Finanzen, aber niemals hat sie sich beschwert und immer hat sie voller Freude die Zeit verbracht. In Rabwa lebten sie in den Quarters und dann hatte sie ein Haus, und es kamen immer Studenten, die in Rabwa waren, und andere Menschen zu ihr nach Hause, um dort zu wohnen, und sie war sehr gastfreundlich, 15 bis 20 Menschen, und sie kümmerte sich immer um alle. Ihr Sohn hat geschrieben, dass sie immer den Tag mit Tahajjud begann und dann das Namaz Fajr, und danach rezitierte sie den Heiligen Koran in deutlicher Sprache. Und sie hatte auch Vieh gezüchtet und verschiedenes Vieh hat sie gehabt, und sie melkte auch die Milch, und es kamen viele Leute, die sich anstellten, um diese Milch sich zu holen, und trotzdem kümmerte sie sich um das Haus und hatte auch sehr viele soziale Kontakte. Sie liebte den Heiligen Koran. Hazrat Sayyida Maryam Siddiqa Sahiba, die Frau von Hazrat Khadim Sisani, lehrte ihr den Heiligen Koran und die Übersetzung des Heiligen Koran. Immer war sie gutmütig zu allen und sehr gastfreundlich, und als sie auch hier war, hatte sie kein Geld, aber sie lernte hier kochen und gab den Gästen Essen. Hanif Mahmud Sahib Naib Nazir Islah Irshad schreibt, dass er die Biografie von Zohur Ahmad Bajwa Sahib schrieb und deswegen Kontakt mit ihr hatte. Und er schreibt, obwohl sie von einer landwirtschaftlichen Familie war, als sie zum Waqf Zindagi kam, und sie hatte viel gehabt früher, aber mit dem Waqf Zindagi hat sie alles alleine getan mit ihrer eigenen Hand. In London sagt er, dass sie immer berichtete, dass sie eine schwierige Zeit hatten hier. Auch während der Kälte gab es keine Heizung und keine Kohle
und im Budget zu bleiben war schwierig. Man musste immer im Budget bleiben und es war sehr kalt und man konnte nur kurz heizen. Chaudhry Sahib war auch hier sehr prinzipientreu, hat mit einer Einfachheit gelebt. Als im Jahre 1955 er wieder in die Zentrale beordert wurde, war sie krank und die Ärzte hatten gesagt, dass sie nicht reisen soll, aber Chaudhry Sahib bereitet sich auf die Reise vor und die Leute sagten, ihre Frau ist krank und sie sollen also Trimsisani fragen, dass sie etwas hier bleiben. Aber er sagte nein, er hat geboten zu kommen, deswegen gehe ich hin. Und sie sagte auch gar nichts und bereitete sich trotz der Krankheit vor. Die Reise war auch nicht einfach damals. Möge Allah ihr vergeben und Barmherzigkeit mit ihr erweisen, ihre Ränge erhöhen und auch ihren Kindern die Kraft geben, ihre rechtschaffenen Werke fortzuführen. Das zweite Janaza ist von Abdul Bakr Sahib aus Ägypten. Er ist am 12. Juni aufgrund eines Herzinfarkts im Alter von 41 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Khatam Hilmi Shafi Sahib, Sadr Jamaat Ägypten, sagt, dass er 2011 das Bett machte und er war Lehrer des Arabischen und der Religion, aber stellte sich der Jamaat vollständig zur Verfügung. Im Süden von Ägypten wuchs er auf. Dort hatten die Menschen keine Bildung und waren Jahil, ignorant, aber er hatte eine Abneigung gegen diese falschen Lehren von Anfang an und er dachte aufgrund dieser Maulvis, dass vielleicht der Islam falsch ist, vor allem über das Leben Jesu und über die Geschichten am Kreuz war er sehr verwundert und ein Christ gab ihm die Sendefrequenzen von einigen christlichen Kanälen, damit er ihn missioniert und sieht, dass Jesus der Erlöser ist, und er fand MTA, aber Allah wollte ihn recht leiten und er schreibt über sein Bett selbst: Ich sah in einem Programm Mustafa Sabit Sahib Marhum, er sagte, dass Jesus nicht gestorben ist am Kreuz, sondern ohnmächtig wurde und in den Osten ging und eines natürlichen Todes verstarb. Er sagte, ich saß gemütlich, aber als ich das hörte, wurde ich sehr aufmerksam und ich hörte zu, das war ein Programm von Al-Hewar al-Mubashir, und als ich die Wahrheit erfuhr, schrie ich auf und sagte Allahu Akbar, ich habe die Wahrheit gesehen. Und ich sprang auf und es gab eine Pause im Programm und Sharif Odeh Sahib sagte, jetzt werden wir ein Qasida, eine Lobeshymne des feisten Messias al-Islam hören. Und dieser Qasida lautete: Ich bin von Gott, der Allmächtige und der Größte ist. Und dann kam auch ein Bild des feisten Messias al-Islam und er sagt, ich pausierte und ich schaute mir das Bild an, voller Aufmerksamkeit, und als ich sah, sagte ich, das habe ich doch, dieses Gesicht habe ich im Traum in einem Mond gesehen. Das waren schöne Momente und meine Freude kannte keine Grenzen und ich sah viele weitere Programme. Und nach 3 Tagen wusste ich, was es mit dem Tod Jesu und Erlösung und Kreuz auf sich hatte. Und er wurde von seinem Arbeitgeber gekündigt und auch seine Familie stellte ihm Steine in den Weg, aber er wuchs immer im Glauben, immer stärker im Glauben, war immer standhafter. Vor 4 Jahren musste er seine Arbeit aufgeben und er widmete sich der Jamaat. Er war sehr aufrichtig und demütig, voller hoher moralischer Werte und ein gehorsamer Mensch. Er war in charge von den Laumubain im Land. Allah hatte ihm
viele Vorzüge gegeben. Er besaß eine große Geduld und schöne Werte. Er war immer gehorsam Gott gegenüber und liebte das Khilafat sehr. Vor 5 Jahren heiratete er eine Ahmadi-Frau. Er hat diese Frau und eine 4-jährige Tochter und 2-jährigen Sohn Mohammed, Zainab-Tochter und Mohammed-Sohn hinterlassen. Er ist im Waqf-e-Nau. Möge Allah seine Ränge erhöhen, ihm vergeben und seine Witwe und seine Kinder beschützen und ihnen die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله